Neidisch, ne, Mensch? Oh, Scheiße, gibt e Rittel. Die Bergruine. Hey, hätt ich gemeent, ich schau grad vorbei und ramm die Schirm ab. Aber ich glaub, das wird was Größeres. Moment, der Geist hat was. Braver Geist, ja, aber doch. So, dürfte Nummer 12 gewesen sein, oder? Wer ist da? Pass auf, Spiegelschirm. Einfach abrammen, wo nicht drin hat. Du da, wer bist denn du? Du gehst mit Debbie. Befüllen, mit nur befüllen. Alter, da drüben nicht, Kaffee. Alter, da ein Türchen. Und da ist zu. Ich schau mich da rein. Respekt, das ist gemütlich. Nee, komm ich schon raus, bin zu verschnupft. Dann bleib ich lieber fern. Ja, das ist ja, wie es eingepackelt ist. Also, gut, da hab ich schon mal. Das Zimmer mit der Markierung. Da drum ist er. Oh Gott, schau mal so. 1000 Türen. Die Tür da drüben. Ah, die ist zu. Ja gut, wenn das so ist, dann nehm ich gleich die da. Er kocht schon seinen ranzigen Fisch. Hopp, hopp, schon aus. Bock auf Fischsuppen. Für mehr, du. Ja gut, hab ich Fischsuppen. Warum nicht? Die rammt zumindest durch. Und Tante, wie schaut's aus? Da meine Tante wieder. Das krätlige Luder. Also, Mutter, ich bin futsch. Was haben wir da so? Da ist ein Riesenhackel, schön. Womit er seine Fisch schlacht. Pass auf. Karten sagt, da drüben. Theoretisch war der gleich da vorn, oder? Aber komm ich da einfach rein? Das ist die Frage. Da hat er gleich mal einen Schalter. Oha. Scheiße, da drüben war die Tür. Aha, verstehe. Bumm, wir müssen schieben. Scheiße, aber über fünf Ecken. Pass auf, jetzt muss ich. Wenn ich den schieb, dann ist er da drüben. Ich glaub, das ist der Plan, oder? Pass auf, mein Supperl, lass mich weg da. Möcht ich speichern? Mach mal. Wobei, es geht. Ja, pass auf. Der da, mi. Der da. Und dann passt er. Seht ihr das? Nein, mit du, geh weg. Und wenn ich bitten darf, nächste Schweinerei. Das haben wir so aus Neugier. Kann man den sprengen? Pass auf. Wo war das? Aha. Geht ja mal nicht. Bumm, Plan B. Pass auf, ein Bombenpfeil. Geht auch nicht. Aha. Peter, wie sagt, wir müssen en Wulf, oder nicht? Oh Gott, der braucht einen Riesenkieh. Du, jetzt aber retten, du. Ja, in die Schnauze gesprungen. Braucht nur einen, was? Und? Bedient, oder? So, den ersten Kieh hab ich schon mal. Zu meiner Freude. Du schlägst mich doch, zefix. Da ein Rubin, den ich brauch. Der Bella flink. Außerdem bin ich da. Das heißt, da kommen wir wieder rein, oder? Da drum war die Kanone. Da ist zu. Wird das auch gegangen? Und? Wer du? Brauchst du nicht? Du, oder? Hey, Leute. Kleiner Wolf sucht. Pass auf, da nix, oder? Wenn ich Glück hab, dann komm ich gleich an den Kieh. Und, wo ist die Schweinerei? Kein Schwanz da? Aha, also doch. Und sie da? Profis? Ja, da. Bin auch Profi. Ach so. Ja, Bam zorik dlo a. Koure dou hame. So, de Greg jetzt. 30 Grad Schlüssel oder was? Einen Kürbis, super. Was tu ich mit dem Kürbis? Gut, marsch zurück. Wobei, ich hab mich schon gewundert. Wart mal drum. Alter, wieder Schirm ziehen. Warum geh ich da rauf? Wahrscheinlich von der anderen Seite, oder? Geh davon aus. Gut überzeugt. Hau dich hin. Und Chef, wie schaut's aus? Braten Kürbis. Hab ich einen Kürbis hab? Ja, selbstverständlich. Serienmäßig dabei. Bei der Fischsuppe, warte mal. Und schmeckt die? Oder krieg ich die Scheißerei? Normale Suppe, aha. Moment, Affin. Hat jeder von Ihnen Flaschen gegeben, macht ein Drama. Chefin, der Plan war scheiße. In diesem Zimmer. Ich glaub, da is aa nix. Weil es gibt einen zweiten Stock. Oder befindet er sich auf drei? So verrüttelt mich. Wolfi, los einmal. Ja gut, das hat sich abgestochen. Alter, so Frankie. Benito. Und Bombenpfeil. Lustig, oder? Okay, Mann, zur Sache. Was geht nun mit? Was geht mit de Bomben? Alter, was geht mit de Kanone? Nein, geh weg. Damit muss ich höchstwahrscheinlich do reinballern. Aber wie mach ich das? Bumm, Feuer frei. Ich glaab, das juckt richtig. Oder muss ich, wart einmal. Dreimal. Oder brauch ich vielleicht eine Kugel? Kann des sei? Weil theoretisch is ja keine Kugel drin. Seht ihr das? Der schießt nämlich ohne. Do brauch ich en Key. Was ist das? Komm, ich bin drin. Das war nicht die Kugel. Bella, Suppen weg. Weg, was? Mit der Kugel im Gepäck. Ja, wisst ihr was, gehabt, die muss ich mir rausschleppen. fun, oder? Hat mer gfallen. Ja, drum ich da wie e Depp rumgeh. Grad zwecks der blöden Kugel. Ja, rauf, du. Da hat er den Plan. Ja gut, die weiß ich schon. So, ich war doch links schon. Geh mir da auf, ja, nicht wieder. Pass auf, Kugel. Her damit. Also die Kugel is drin. Aber jetzt muss ich wahrscheinlich dumm, oder? Pass auf, eine gepflegte Bombe. Seht das? Er läuft schon. Ja, die is wieder so. Die Kugel bleibt die da. Bei der da gespeichert. Und da hinten eine wichtige Kiste. Hätt ich gesagt. Okay, hier. Link, reiß dich zusammen. Ja, wer geht? Und was sagst denn? Braucht Rubine? Natürlich nicht. Wo will ich dort? Jetzt krieg ich wahrscheinlich den Kompass. Und wie geht es auf? Die Dramatik um den Kompass. Seht das? Aber jetzt wegen dem Kompass bin ich noch nicht rein, oder? Pass auf, Eisenkugel. Zu meiner Rechten. Überzeugt, hab ich heute nicht gefunden. Link, reiß dich zusammen, es geht. Aha. Alla, do springt owi, die dumme Sau. Mi volle Fred, geh. Abber mir dun noch drum. Kann net sei. Eine Möglichkeit seh ich aa net.